Danach sind wir startbereit, werden uns in das hier veröffentlichte Abflugverfahren einfädeln und unseren Flugweg nach Berlin, Tegel einleiten. 6 Uhr, 7 Uhr und 20 wären wir im Augenblick da, Ortszeit. Das bedeutet, wenn wir gleich losfliegen, werden wir um 7:30 Uhr, so wie auf Ihren Tickets ausgewiesen, unsere Parkposition in Berlin erreichen und alle weiteren Informationen bezüglich der Strecke und dem Wetter, sobald wir unsere Reiseflughöhe erreicht haben. Bis dahin, danke. Ladies and gentlemen, warm welcome to your flight deck. Basically, we're ready for departure. Right now, we are de-icing the aircraft. This will take another 5 minutes. So the estimated time of arrival at your destination, Berlin-Tegel, will be on schedule at 7:30. All further information concerning the weather and the route later as we're reaching cruising altitude. Thank you. So long.